Danke. Ja, ist schon gut. Danke. Passt schon. Danke schön. Ist schon gut, danke. Es hält ja alles bloß auf. Das Lied, das gewünscht worden ist, das ist eigentlich ein Wegwerflied. Also eigentlich für einen einmaligen Gebrauch gedacht. Aber jetzt muss ich es halt nochmal benutzen, wenn sich der das gewünscht hat. Das Lied geht ungefähr so, also in G-Dur. Ich habe das Lied selber schon öfters benutzt, weil es mir so gefällt. Ein Bär traf im Ural ein Gnu und blinzelte ihm zärtlich zu. Da sprach das Gnu zu dem Uralbären: Du bist heute wieder ziemlich albern. Jetzt eine Strophe Oberstdorf. Zwei Knaben stiegen auf einen Gletscher. Der eine war Matsch, der andere Mätscher. Da sprach der Mätschere zu dem Matschen: Jetzt müssen wir wieder runterhatschen. Nicht jetzt mal. Danke. Aber nicht jetzt mal, weil sonst wären wir nicht fertig heute. Des Nachts, da fasst der Leguan zu gern die Leguanin an, die dies, wenn auch nur ungern duldet, dass sie ihm 2,50 € schuldet. Zwei Knaben machten sich den Jokus und tranken Most im Keller. Da mussten beide auf den Lokus, jedoch der Most war schneller. Zwei Knaben saßen auf zwei Kübeln, da fingen beide an zu grübeln. Der erste, der grübelte zu hastig, der zweite Kübel war aus Plastik. Zwei Knaben spielten auf einer Fiedel, sie spielten drauf gar manch schön Liedel. Dann hängten sie die Fiedel in einen Schranke, da sprach die Fiedel: Danke. Soll ich noch einen singen? Aber ja, mir ist ja gut. Danke. Mir ist egal, weil ich sitze da sowieso rum. Aber jetzt werden sie immer blöder. Ein Buntspecht und auch ein Pirol, die fraßen einen Blumenkohl. Da sprach der kleine Kolibri: Lasst mir was von dem Kolibri. Das war schwer, gell? Eine singe ich noch. Zwei Knaben saßen auf einer Bank, der eine roch, der andere stank. Da sprach der Roch zum Stank: Ich gehe jetzt auf eine andere Bank. Was? Danke. Passt schon. Danke. Danke. Ja, ja. Sag einmal, Fredl, passiert das eigentlich öfters mit dieser Namensverwechslung? Ferdl, Feser? Wenn mein Name verwechselt wird, dann ist es am häufigsten das Ferdl sagen. Aber ja, ich heiße Fredl, nicht Ferdl, weil ein Ferdl ist ja sowas, was galoppiert. Ja. Deswegen heißt es auch Ferdl, weil es auf der Erde ist, darum heißt es Ferdl. In der Luft heißt es Pfluftl. Du, Fredl. Sag mal, würdest du mir einen ganz besonderen Wunsch erfüllen? Jeden nicht. Aber fast jeden. Aber fast jeden. Fast jeden. Weißt du, ich hätte so gerne einen bestimmten Titel von dir. Ich befürchte es. Ehrlich? Kann man schon denken, ja. Aber eigentlich will ich den Titel gar nicht gern spielen, weil den habe ich schon so oft gespielt. Und Leute fragen immer, ob die außer falsch jodeln auch noch was anderes kann. Ne? Königsjodeln. Aber jetzt ganz ehrlich gesagt, liebes Publikum, Sie würden doch dieses Lied, wo er gar nicht falsch jodelt, gerne hören. Also, Fredl, ich würde sagen, da kannst du eigentlich gar nicht anders.
Du erfüllst diesen Wunsch dem Publikum und mir. Und was hören wir jetzt? Ja, ich spiele jetzt den, ist so gut, den Königsjodler. Also, der Königsjodler, bravo. Allerdings. Aber ich hoffe, dass es sich erübrigt, dass ich um die nötige königliche Andacht bitte. Weil das Lied kann nicht jeder singen, da muss man sich dazu berufen fühlen. Das muss man spüren im Herzen drin. Und ich hab's gespürt. Kann da eine Blähung gewesen sein. Aber jetzt, nein. Jetzt brauche ich die Andacht. Da hinten plätschert das Bächlein, das ist auch eine schöne Idylle da. Der König ging zum Jagen, es ist schon lange her. In seine schönen Berge, das Herz war ihm so schwer. Da hörte er ein Singen aus steiler Felsenwand und spürte, wie ganz wunderbar sein Herzeleid verschwand. Wieder zwei Strophen. Der König rief den Sänger und reichte ihm die Hand. Er lohnte ihn mit Silber, mit Gold und Diamant. Mein Freund, dir ist gelungen, den König zu erfreuen. Zum Dank soll deine Melodie der Königsjodler sein. Radio, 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 radio.